Mit der Harf stöhnt's. Ja. Und wie soll ich? Okay, ich mache jetzt einfach mal. Ist mir egal, wenn du nachher nicht zufrieden bist, weil du hast mir ja nicht wollen helfen, gell? Bist du gar nicht gekommen, du sagst nicht zufrieden, gell? Du sollst es ja einfach machen. Gell, kann musst du nicht reklamieren. Nein! Bei dir ist eh alles schon verloren, also. Ja, stimmt. Ich habe alle Hoffnung aufgegeben. Du hast so lange probiert, ganze 5 Minuten. Hä? Mindestens. So, jetzt will ich ein Haus aus Gedingsens Brick bauen. Mach das. Sieht sicher scheiße aus. Ich weiss. Ist mir eigentlich gleich, was du denkst. Wieso hast du da so einen Erdklotz im Ding? Wo? Aha, dort. Ja, das war fast Ah. lustig gewesen. Ich weiss. Nein, ist schon nicht. La la la. Dann noch ein bisschen, ne, Lehm nachlegen. So. Und das Glas ist jetzt da auch fertig gebräutelt. Ja, den kann ich auch noch reinrühren. Wo hast du eigentlich? Wir brauchen da noch einen Ofen mehr. Zwei Öfen sind einfach zu wenig. Die Hei. Ja. Kannst du dir zwischen die zwei Kisten dort einen Ofen an tun? Jeder, wo du jetzt einen Holzblock hast. Ja, das ist scheiße. Da, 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 da und da und juhu, wir haben 10 Stege vor euch. Hast du jetzt ein bisschen Glas? Ja, fast kein. Doch recht viel. Easy, das kannst du mal bringen. Wieso soll ich bringen? Du kannst holen. Okay, ich hole. Aber jetzt muss ich da mal das ein bisschen umdingseln. Umdingseln. Umorganisieren. Umorganisieren. Ja, Mull, machst du super. Nein, sammle es nicht auf! Ja, ich sammle es nicht auf. Ich brauch Ding, wie heisst's? Sand! Gib mir Sand! Es hat ja Glas dort, du Hirni. Wo? Im Ofen vielleicht? Ja, 34, ja. Aber warte, ich habe noch 57. Ich gebe dir grad, wenn ich empfange, dann mal so. Wenn du das mal ein bisschen umorganisiert hast. Schau da. Da ist noch 57. Oh, bist ein Liebe. Danke vielmals. Weiss. Kann ich gern. Okay. Ich dich nicht. Ja, da weiss ich. Wo ist eigentlich mein Würfelwurf? Der hängt irgendwo dort, hä? Oh, es sieht aber easy scheiße aus, da unser Häusli. Also du meinst dein Häuschen? Warum mein Häusli? Das, was du gebaut hast. Ja, schon, ich kann's bauen, ja. Und du hast gesagt, dass es scheiße ist. Nein, Glas verhauen. Oh, so blöd. Kommt das da? Nein, das kommt nicht ab. Das kommt Glas verhauen. Stirb, du blödes Glas! Da. So. Und jetzt. So, da kommt noch Glas an und da Und da und mal. da und da und da und da und da und da und da auch. Und da und da und Und dort da dort und da dort da. und dort und dort. Hast du den mitbekommen? Dort hat's dort. Oh. Der ist lustig, gell? Ja, du weißt, dass der mehr oder weniger nicht von mir ist. Ja, ich weiss, der ist von mir. So ein Kabis. Doch. So ein Kabis. Ohne Scheiß jetzt. Da hab ich Ja, nicht. mit ganz viel Scheiß. Nein, den habe ich nicht so abgegaffert. Also, du wolltest es ja egal. Hä? Was ist? Was habe ich falsch gemacht? Nicht. Also doch vieles, aber Je, ich habe ein Glas zu wenig. Jo! Ah, ich habe ja noch 30. So. Hey, unser Häuschen ist fertig, also meins. Dein Scheissdreck. Komm jetzt, so scheiße ist das auch wieder. Also nein, so scheiße ist es eigentlich nicht. Komm So jetzt. Scheiße ist es. So scheiße ist es eigentlich voll nicht mal. Wirklich. Ja, du hast deine Workbench da immer noch nicht mitgenommen, du Blöde, du. Du böse Blöde. Ich bring das jetzt extra. Ich nehme den Aufwand auf mich und säckle jetzt da durch den finsteren Wald da. Wobei ist eigentlich gar nicht geraucht. Aber Ah. hockst immer noch im Hütli. Karl, Quot? Kann ich dir deine Workbench geben? Nein, jetzt gerade nicht, ich bin voll. Easy, ich tue sie in die Küchenkiste. Schau, da hat's eine Workbench für dich. Gell, ist lieb von mir. So, dann Schon kann ich noch, noch ein bisschen Cobble go versorgen. Ich kann immer noch nicht die Ordnung von unserem Ding checken. Da hat's Cobble. Ja, ich weiss, dass ich da etwas Falsches hier da habe, nämlich Glas. Kies kommt da rein. Da kommt Holz hin. Und wo ist Glas? Glas ist beim Sand, oder? Oh, Schiff. Schon ist Glas beim Sand. Sandglas. Da haben wir noch 15 Glasscheiben. Und dann haben wir da noch 64 Dirt. Und 31 Zäune haben wir noch da. Zäune haben wir anders viel. So, mal ein bisschen Ordnung bringen da in meinem Inventar. Da jetzt, wo ist der Dirt? Da ist der Dirt. Da können wir den 30 rausnehmen. Und dann runden wir es schön auf. Ich kann mal ein bisschen Setzlinge pflanzen. He? Easy, was soll ich jetzt wollen? Da weiss ich auch nicht. Du hast ein Ziegelhaus bauen. Ja, ich kann da noch ein bisschen Lehm nachlegen. Noch ein bisschen mehr Lehm reindrücken. Ja, mach das. Da kommt ein Baum an. Und da auch. Nein, da nicht. Kohle! Aber da. Wo ist Kohle? Da ist Kohle. Nein, da ist keine Kohle. Da ist Kohle. Tam, tam, taram, tam. Ich würde sagen, wir latschen jetzt ein bisschen um, oder? Oder soll ich ein bisschen rumlatschen und du nicht? Genau, Du ich kannst tu, noch ein ich tu- bisschen rumlatschen, ja. Genau, ich tu die Karte noch ein bisschen ausfüllen. Und dann kannst du in dieser Zeit dein cooles Ziegelhaus bauen. Ich weiß nicht, ob das so cool wird, aber. Doch gleich. Wo hast du die Karte angepackt? Da hinten, da. Das ist jetzt die Wertvollkiste da hinten. Ah ja, voll. Du bist da voll der Organisator, hä? Hat's da nicht irgendwo? Nehmen wir da noch ein bisschen Sticks mit. Ah nein, Steaks. Und jetzt gerade. Nein, jetzt können wir eigentlich das da reinschieben. Das kann ein gebratenes Hühnchen. So, wo laufen wir jetzt an? Wir laufen jetzt da hinten. Oh, es wird gerade Nacht, hä? Ah. So blöd. Ich weiss. Das hast du mir schon 100-mal erzählt. So. Jetzt hocken wir da ganz brav im Bettli und warten auf den Skal, bis er ums kommt. Komm, Skal. I'm waiting for you. Nicht so ein Stress. Doch, sicher haben wir einen Stress. Ja, jetzt kommst du Du auch noch bist, rein. Du bist mit der Karte im Bett. Ja, ich Das schlafe. sieht hure behindert Ich schlafe jetzt mit der Karte. Ja, der darf nicht. Oh, wo hast du? Was ist da los? Mach gescheiter einen Steg, der da am Rand geht. Die so in der Mitte ist scheiße. Nein, voll nicht. Nicht, okay, nicht. Ja, wir müssen den Raum da ein bisschen ausnutzen. Ja, der ist voll ausgenutzt mit der Ding. Das alle Zümbel. Oh, jetzt haben sie aber voll verschissen, du. Ja, schon so, ja. Wo ist jetzt der Zombie angefurzt? Ah, der ist verreckt. Ja, das habe ich auch gemerkt. Ich meine, wo bin ich jetzt angefurzt? Nein, ich. Hast du draussen kein Zauntor angemacht? Das wollte ich wieder sagen. Ich säckle jetzt einfach da ein bisschen drauf los, hä? Mal irgendwo an. So, jetzt ist es nämlich viel besser. Jetzt geht's eins neben der Mitte uhr. Oh, so lässig. Wow. Wer hat mich jetzt da grad? Oh, Skelett! So ein Grusiger. So ein Grusiges. Das Skelett ist ja sächlich. Gell, Karl? Ja. Unserem Deutsch-Spezialist. Oh, fast runtergeseicht, aber nicht ganz, nur fast.